Deutschland. Deutschland liegt in Mitteleuropa und hat viele Nachbarländer. Das sind Dänemark, Polen, die Tschechische Republik, Österreich, Liechtenstein, die Schweiz, Frankreich, Luxemburg, Belgien und die Niederlande. In Deutschland leben über 82 Millionen Menschen. Sie sprechen Deutsch. Die Hauptstadt Deutschlands heißt Berlin. Die Flagge ist schwarz-rot-guld. Deutschland hat schöne Landschaften, Berge, Wälder, Seen, Flüsse. Im Norden liegen zwei Seen, Nordsee und Ostsee. Die größten Flüsse heißen der Rhein, der Main, die Elbe und die Donau.